Diese hier angebotene 2,5-Zimmer-Mietwohnung ist ab dem 1. Juli 2014 bezugsfrei. Die Maisonette-Wohnung befindet sich im Main-Taunus-Kreis. Das Objekt wurde 1998 erbaut und wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Die Maisonette-Wohnung umfasst eine Wohnfläche von ca. 65 Quadratmetern. Die Gesamtmiete dieser Maisonette-Wohnung beläuft sich auf 915 €. Wir informieren Sie gerne unter eingeblendetem Kontakt näher.